Ich tanz Kalypso, komm aus Trinidad. Bin eine Biene, die nie Sorgen hat. Bienchen heiß, ich bin beliebt, weil's keine süßere Biene gibt. Ist im Dschungel Ende März, tanzt Kalypso jedes Herz. Flamingos küssen sich im See, selbst Schlangen spüren Liebesweh. Hallo Slangliebhaber, ich bin der blaue Sauser und ich bin verliebt. Frag mal, kleiner Giftzahn, wer hier ist, dein Romeo. Bedauere, aber ich habe soeben unsere Verlobung gelöst. Hier ist dein Ring zurück. Aber Liebchen, was soll das bedeuten? Gibt's da einen anderen? Ja, ich habe mich für den starken, athletischen Typ entschieden. Das ist Homer. Hallo, Kumpel. Du meinst, du gibst mir den Laufpass wegen einem muskelstrotzenden Konstriktor wie dem? So darfst du das nicht sehen, Freundchen. Ich meine, zuallererst sind wir doch alle Schlangen. Lass uns einen brüderlichen Händedruck tauschen. Ich habe ja schon von beendeten Romanzen gehört, an denen man noch lang zu wirken hat. Aber das ist ja lächerlich. Feine Sache, mich wie einen alten Socken auszurangieren, wegen einem aufgeblasenen Feuerwehrschlauch wie dem da. Schnappt jemand dir dein Mädchen weg? Gräm dich nicht, das hat keinen Zweck. Mit ein paar Blumen selbst gepflückt, dir sicher alles bei ihr glückt. Na, dann wünsch mir Glück, kleiner Freund. Ich werde es ihr durch die Blume sagen. Hör mal, das verstehe ich aber nicht unter einer leidenschaftlichen Romanze, Homer. Du hängst immer nur im Baum rum und schnarchst. Ich entspanne mich, Baby. Ich muss mich langsam auseinanderringeln. Hallo, Süße, mach die Augen zu und nicht schummeln. Hast du sie zu? Ja. Rate, was ich dir mitgebracht habe. Eine Schachtel Pralinen. Nein, keine Süßigkeiten. Parfüm. Nein, aber du bist nah dran. Diese Szene zwischen Verliebten scheint mir ein wenig mehr Würze zu brauchen. Zufällig habe ich gerade ein bisschen Pfeffer bei mir. Ist es tierisch, pflanzlich oder mineralisch? Ich gebe dir einen kleinen Hinweis. Hier, nimm eine Nase voll. Also du Witzbar, du! Verschwinde und lass dich hier nicht wieder sehen! Wie findet ihr das? Sie schmeißt Steine nach ihrem Traumjungen. Ohne meinen kleinen Giftzahn macht das Leben keinen Spaß. Wenn dich dein Lieb verlassen hat, dann hör hier meinen guten Rat. Es lacht dir lebenslang das Glück. Gewinnst du sie mit nem Lied zurück. Na, das ist echt meine Idee. Ich werde sie mit dem bezaubernden Timbre meines Kehlkopfes hypnotisieren. Kein Feuer, keine Kohle kann brennen so heiß wie heiß. Nein, nein, das lass mal besser sein. Ich springe lieber für dich ein. Ich schwör's, sie wird sich neu verknallen. Mir ist da grad was eingefallen. Hier drin werden Platten aufgenommen, so wirst du schnell zum Ziele kommen. Sie kann's nicht wissen, wenn sie's hört, dass meine Stimme sie betört. Hallo, wo ist mein kleiner Giftzahn? Was ist denn schon wieder? Lass die Vergangenheit vergangen sein und leih dein Ohr einem süßen Liebeslied, das ich für dich singen werde. Oh wehe mir, sie liebt mich nicht, auch wenn sie mir das Herz bricht. Warum? Ich weiß es nicht genau. Vielleicht nur darum, weil ich blau. Ich blau, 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 ich blau. Dieser Frau kann man auch nichts recht machen. So, du schon wieder. Und was jetzt? Von Voodoo-Priestern stammt der Zaubertrank. Er bindet sie an dich ein Leben lang. Sie wird von diesem Trank so sehr verhext, dass ihr davon sogar ein Haarschopf fixt. Das ist es. Her damit. Nochmal die Augen zu und nicht gucken. Wenn das wieder einer deiner Tricks ist, dann... Vertrau mir, mein Täubchen. Na gut, meinetwegen. Hier. Guck mal. Oh nein, wie bezaubernd. Homer, Schätzchen. Fällt dir irgendwas an mir auf? Hm? Hör sofort auf zu lachen! Halt den Mund, Homer! Affe!
Ach, kleiner Giftzahn. Ich komme. Liebchen, ich möchte dir Gerti vorstellen. Sie ist eine nette kleine Natter. Komm, Gerti. Nette kleine Natter. Nimmt dir jemand den Verlobten weg? Grimm du dich nicht, das hat keinen Zweck. Still, du Großmaul, von dir habe ich auch genug. Na gut, meinetwegen, wer nicht will, der hat. Ich fliege jetzt zurück nach Trinidad.